Heute spinn wir TTT mit der Crew Brokkoli! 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 Abonniert mich, ich bin der Mensch, was? Jo, heute spinn wir TTT mit der Crew, also mit meinen Freunden. Jo, viel Spaß. Eins, zwei, drei. Awww, blödlau. Okay, warte, soll ich anfangen zu singen? Jo, singt. Willst du was von Dead Adam hören? Jo, wartet. Los. Nee, war's geil. Wir hängen mitten ins Brüssel und in Grand Dead, die Hammers Fly. Ich flieg über Elle mit den Jeremy und Bibi stet... Ich hab keinen Bock, ne? Super gemacht. Dankeschön, abonniert mich. Geno ist Traitor. Ich bin kein Traitor, Junge. Ich bin Innocent. Innocence Movie, oder? Junge, ich... Oh mein Gott. Junge, du bist echt dumm, Alter! Ähm, darf ich jetzt wieder reden? Ähm, ne, ich wollte... Ähm, ich wollte mir jetzt kurz ein Brötchen machen. Ja, okay. Ja, okay. Aber alles okay. Nein, woher soll ich reinkommen? Du hast gesagt, ich soll die Fresse. Du. Neue Runde. Ja. Ja, ich bin auch Traitor. Ich sterbe. Oh mein Gott, ich hab überlebt. Daniel? Ja? Ich merke gerade hier auf dem Server, es ist etwas staubig. Darf ich kurz mit dem Sauger vorbeigehen? Ja. Ähm, wäre nett, wenn ihr kurz die Füße hochheben könntet. Ich muss noch kurz in die Ecke. Hm... Ganz kurz noch? Okay, passt. Dankeschön. Bitteschön. Mach 2,50. Hier dein Geld. Du blöd, Mann. Was macht ihr, Alter? Junge, ich war Detektiv. Genova Traitor. Nein. Du wundern, Alter. Zu leicht. Okay. Lecker. Junge, ich will einmal in meinem Leben ein Holzschwert bekommen. Ich will einmal in meinem Leben ein Eisenschwert, du alter Knabe. Hallo. Was? Wie gut, ey. Bist du Traitor? Hm-hm. Spür? Du bist Traitor. Ja. Irgendwie... Ja, du... Du alter Knabe. Wieder mal zu leicht. Warte mal kurz. Tut mir leid, Kati. Wie viel Traitor gibt's immer? Zwei Stück, ne? Haben wir schon Traitor getötet? Ja. Weil eigentlich check ich jetzt, wer Traitor und so ist, weil... Ich auch. Alter Knabe. Alter Knabe. Alter Knabe. Alter Knabe. Alter Knabe. Liked das Video. Hm. Detlef? Mhm. Rap mal. Ja, ich werf auf gar keinen Fall. Ich werf einen Stein, deine Schwester hat nur ein Bein. Ich hab nicht was der Kiste geöffnet. Ich bin Dethlef. Ich bin innocent. Geil. Ich bin nicht mal in einer Runde. Ich hab nicht in einer Runde... Bloß ich still an der Roman... Es sind die Feuerwehr-Crew. Du bist Opfer... Ja, du bist schwul. R livestreames, schl. Skrr, skrr, skrr... Yeeah. Feuerwehr-Crew Ja, das Opfer bist du. Ich steppe in die Boof. Du bist schwul. Wir sind die Feuerwehr-Crew und du gehörst Was machst du da? Scheiße Auf Hey Kulu Musik an und los Yeah So Leute, wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst ein Like da Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, dann abonniert mich Bis zum nächsten Mal Tschüss Tschüss Alter, ich fühl mich wie so ein TeleTapi-Member Abonniert mich Seit dem New Hocking gab es für ihn keinen Gegner Sag mir oder, kommt da überhaupt noch jemand? Zorro overpowered, wir sehen wie die Gegner schreien Dabei hat er uns nicht mal seine ganze Kraft gezeigt